Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Jetzt haben wir hier an meiner Rechten den Quark Melexi Mark Galaxy. Richtig nice. Und den Janis Unis. Entschuldigung, das hat jetzt fett reingeschissen. Und hinter der Kamera noch der Timo. Wie ihr es vielleicht am Anfang schon gesehen habt, dreht sich heute mein YouTube-Video um Fidget Spinner. Dreht sich. Wir sind hier heute im Zolli Zürich in der Elefantenhalle. Wir haben den Mark Galaxy kurz aus dem Gehege rausgenommen. Da bin ich Das ist schon wieder schlecht. Wir sind heute im Zolli Zürich und zwar von der Mobilia eingeladen worden, weil alle Leute, die bei der Mobilia Kunden sind, haben 20% Rabatt auf den Eintritt. Also kommen hier an. Also Ja, mit kommen dem wir Schnitt. da, kommen unbedingt. Okay, und jetzt zum Video. Ja, wir machen, was machen wir heute? Hä? Was machen wir heute? Ein Video. Und zwar machen wir eine Challenge und die geht so: Einer sitzt hinter der Kamera und sagt das Wort, da vorne sitzen zwei, der hinter der Kamera sagt das Wort und die da vorne müssen irgendein anderes Wort dafür sagen. Ich habe so viel Wort gesagt. Nein, auf jeden Fall ist eigentlich relativ klar, let go. Let Let go. Ein anderes Wort für Sitzgelegenheit. Schule. Oh mein Gott! Alter, ich bin so dumm. Okay, ein anderes Wort für Tier. Animal. Lebewesen. Digga, Tier, bin ich dumm? Sag ein anderes Wort. Ein anderes Wort für Handy. Ja, Nattel. Ja! Ja, so langsam. Ja! Raus! Yo! Ein anderes Wort für Mark Galaxy. Schwuchtel. Yeah! Oh shit, Alter. Richtig nice. Ja, okay. I'm back, boys. Ein anderes Wort für Lappen. Adi Totoro. Nein. Ja. Scheiße. Ein anderes Thurgau. Wort für Wasser. Liquid. H2O. Ja. Bam! H2O ist aber kein Wort, Mann! H2O ist eine chemische Formel. Oh, shit! hat recht. Ist trotzdem falsch. Anderes Wort für Kopfbedeckung. Burka, Hut, Kappe. Ja. Alter. Ein Lappen will eine Putzmöglichkeit sein. Ja, okay. Ein anderes Wort für Bassin. Pool. Badwanne. Badwanne. Pool. Schwimmbad. Schwimmbad. Fast, Janis. Schwimmbecken. Janis hat es fast gehabt. Swimmingpool. Ja! Nein, was? Alter. Ein anderes Wort für Welt. Globus. Erde. Ja. Erde. Erde. Ja, ich muss, du hast gewonnen. Meine Damen und Herren, wir leben auf der Erde. Ein anderes Wort für Coiffeur. Haarschneider. Scheiße, mir kommt nicht in den Sinn. Ah. Ein anderes Wort für Erdkunde. Ist nicht Geografie. Doch. Alter, Janis. Ein anderes Wort für Linguistik. Sprache. Oh, Ja, ey, ich hab so gesagt, mach's anders. Ein anderes Wort für Büsi. Katz. Digga, ja, Stefan Büssi. Stefan gedacht, Büssi. Mann. Stefan Büssi, Mann. Ein anderes Wort für Arzt. Doktor. Hey, bitte? Körperkenntlicher Mensch. Ah, fuck, wie heisst der? Alter. Urologe oder so. Nein. Arzt. Arzt. Untersucher. Digga, das ist schwierig so. Mediziner. Oh mein Gott, ja. Digga, ich sag dir jetzt, dass Qualität ist. Meine Antworten sind Qualität. Ein anderes Wort für Zug. Bahn. Bahn. Raus mit dir! Ein anderes Wort für Reden. Sprechen. Ja, nein, es ist ja Schweizerdeutsch. Wir müssen Schweizerdeutsch, oder? Labern. Yo! Raus! Laber kein Scheiß, Labern, kein Scheiß. Mein Deutschlehrer ist stolz auf mich. Grüß gehen raus an Janis, die Deutschlehrer. Ein anderes Wort für Schnurrenspengel. Das kenne ich nicht. Was ist das? Ich komme von Thurgau. Ein anderes Wort. Was könnte ein Schnurrenspengel machen? Ah, Zahnarzt. Jo, Alter! Warte, ich bin gerade nochmal erklären als ein richtiger Schweizer. Was ist ein anderes Wort für Hörlidieb? Coiffeur. Ja. Dieb. Hörlidieb, hallo! Anderes Wort für Station. Bushaltestelle. Haltestelle. Ja, jetzt haben wir es aber Nein. Wir haben es gleichzeitig Nein, gesagt. nein. Okay, das Replay gesagt, das ist richtig. Nein, raus. Okay, neues, aber er ist langsamer gewesen. Ein neues Wort für Tram. Bahn. Straßenbahn! Ja. Hey, ich habe einen richtigen Lauf. Laut? Marc, raus. Ja, wir haben uns von der Schwein gestohlen. Wir haben nichts von den Elefanten genommen, Alter. Ein anderes Wort für Freund. Kollege. Ami. Amigo. Friend. Es ist einfach ein Wort. Bruder. Bro. Freund. Kollege, seid ihr dumm? Crazy. Kommt mal! Ja, wir sind da, was haben wir? Ja, keine Ahnung. Wir filmen mit dir. Kamera. Kamerad! Das ist jetzt synchron gewesen. Wer ist jetzt schneller gewesen? Ja, synchron. Nice, nice, nice. Ah ja. Ein anderes Wort für Lichterkette. Oh, wie heisst der Scheissdreck? Der Daniel hat gar keine Lichterkette bekommen. Lichterkette. Girlande! Nein! Hey, das ist ein gutes Wort, Mann. Das muss ja. Girlande ist doch eine Lichterkette. Nein, das kann auch so. Girlande ist 1. eine August ist ein Ding. Ah, ja, sorry. Egal, neues ja, Wort. Rennt nicht um, wir sind hier YouTuber, keine Mathematiker. Anderes Wort für Sack. Adi. Tasche. Rucksack. Jo. Aha, Tasche, ja. Tschüss. Anderes Wort für Geldbörse. Brieftasche. Oh, Brieftasche, ja. Ja. Ah, Scheiße. Okay, gut. Das ist jetzt die finale Runde, weil wir haben so das Gefühl, wir haben am richtigsten viel gehabt. Nein, eben, weil wir am meisten richtig hatten. Also wir denken es, wir wissen es nicht. Das ist nicht so. Ja, sag das Wort. Und der, der das gewinnt, ist echt der absolute Sieger. Also. Endspiel. Finale. Das gleichzeitig gewesen. Finale! Ja. Jo. Auf Deutsch. Ja, das In Finale. Zürich sagt man Finale. Das Finale. Ein anderes Wort für Linse. Objektiv. Ja. Oh, da ist die Jan. Ich hab die Augenlinse gemacht, Alter. Oh, schieß ab! Dann würde ich sagen, ist das gewesen für das Video. Schaut auf jeden Fall noch bei ihm vorbei, weil wir haben alle vier ein Video gemacht. Links in der Beschreibung und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Peace. Ciao zusammen. Peace. Wir sehen uns auf meinem Kanal. Digga. Schnurren, Alter.